30 Folgen. 24 Angler. 4 Gruppen. Was für ein Fight. 3 Zielfische. Ein unglaublicher Zuschauerpreis und ein Pokal. Der YouTube Predator Cup 2021 wird präsentiert von Finnwal, LMAB und hechtundbarsch.de. Hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen zur 21. Episode des YPC und damit zur ersten Folge der Gruppe 2 in der Zwischenrunde. In den nächsten 4 Folgen suchen wir die beiden Halbfinalgegner von Jan Pusch und Patrick Marable. Mit Dustin Schöne und Enrico Di Ventura haben wir gleich 2 Angler in der Gruppe, die das Turnier in der Vergangenheit bereits gewinnen konnten. Und bei beiden lief die Gruppenphase ähnlich. Nach einem ordentlichen ersten Wettkampftag rutschten sie zwischenzeitlich aus den Qualifikationsrängen heraus, um dann umso eindrucksvoller zurückzukommen und ihre Gruppe jeweils zu gewinnen. Bei Dustin war es ein 75er Zander, der ihm den Gruppensieg brachte. Enrico konnte gleich 2 Ausnahmefische fangen, nämlich den mit 81 cm bisher größten Zander des Turniers, der außerdem einen YPC-Rekord einstellte und mit 109 cm auch den größten Hecht des YPC 21. Doch heute werden die Karten neu gemischt und mit den Gruppenzweiten aus Gruppe A und B, Veit Wilde und Dirk Ostrowski, sowie den Drittplatzierten aus C und D, Frédéric Julien und Landry Rosson, wollen 4 weitere starke Angler ebenfalls ins Halbfinale. Enrico, Fred und Dirk starten in Zone Ost. Dustin, Veit und Landry beginnen in Zone West. So wie ich das sehe, haben die anderen Teilnehmer, wenn ich mir die Uhrzeit so anschaue, so ungefähr den gleichen Plan wie ich. 2 der Kameraleute sind noch nicht los. Um 8 Uhr würde es losgehen. Gut, es kann natürlich sein, dass die späte Zeit nehmen, aber ich denke mal nicht, dass die späte Zeit nehmen, sondern eher, dass die vor der Haustür mehr oder weniger angeln werden. Und das werde ich heute auch tun. Ich tue heute etwas, das ich sonst nie tue. Und zwar weiche ich ein ganz kleines bisschen vom Plan ab, einfach in der Hoffnung auf den Barsch. Unser Team hat natürlich hier auch viel drumherum gefischt. Die haben echt rausgefunden, dass es eigentlich in unmittelbarer Nähe einen Spot gibt, den man angeln könnte. Und da gab es wohl auch ab und zu mal einen Barsch. The trick is to search with what to start. This one probably give me my place in the second round with a 99 pike on the first qualification round. So let's get it ready. Mal sehen, ey. Boah. Tackle ist auf jeden Fall gepackt. Boah. Aufgeregt. I'm in sync with the earth. 10 toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'm a ride for the squad, let her ties in the hearse. Die Kameramann ist schon wieder nicht angeschnallt. Unglaublich, dieser Typ. But I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the middle of the time of my life. I'm never so packed for the stack, never lied on the rap. Got a bag from the way that I write it. Queen looking Tyson, do that ass survive, doing 80 to the house. Then I hit her to the sky, change haters on a tirade. Talking to their crib in the face, be still, let that hate stuff fade. We all want the same, we all want a meal in the safe. I wanna live like I'm trying to reach enlightenment. Trail spill from my lips, feel big from the bib. Take a sip till I pass out. Try and get grip, but it don't make sense. I'm really excited because
Not everyone knows that, but I'm going to tell you, I've been fishing like every day before this tournament, and so my hopes are really high. But of course, you know, many good anglers, and at the end also the fish will decide. So today we're going to start in this little lake next to a river, and I'm going to give a shot like half an hour before we go for zander and perch. But I want to have this maybe morning activity on this beach on top water and try to get this 20 points extra. I need your encouragement, so go down on the comment section and cheer me up. I'm gonna need it because they are tough. I'm sure they're not going to give up, any one of them. So good luck, guys. Hallo Leute, heute beginnt die zweite Runde für mich. Heißt so viel, ich habe die erste tatsächlich überstanden und damit auch mein Hauptziel erreicht. Mir ging es wirklich darum, in erster Linie die Vorrunde irgendwie zu überstehen, vorne mitzuhalten. Das ist mir gelungen und jetzt heißt es natürlich in einer ganz starken Gruppe, ja, irgendwie versuchen, die Fische voll zu machen. Ich hoffe, der Tag wird heute erfolgreich verlaufen mit einigen Fischen und dem ein oder anderen vielleicht, der ein bisschen aus dieser Gewohnheitsgröße heraussticht. Drückt mir die Daumen, dass ich heute viel Erfolg habe. So, das wird mein erster Wurf in der nächsten Runde. Ich mache heute eine Taktik, die nicht ganz so schlau ist. Vielleicht, ich war noch nie in meinem Leben hier. Ich fische heute tatsächlich Gewässer. Das erste Mal. Ist der wenigen Trainingszeit geschuldet, aber egal. Ein bisschen Glück muss man haben. Wünscht mir Glück. Oh, hoffentlich fange ich direkt ein. Hallo liebe Zuschauer des YouTube Predator Cup. Das Training lief durchwachsen. Ich habe sehr gut Zander gefangen, aber mit Hechten und Barschen doch meine Probleme gehabt, vor allen Dingen mit den Barschen. Deswegen hoffe ich wirklich inständig, dass hier heute ein paar Barsche kommen. Also ich werde gleich jetzt am Anfang versuchen, Barsche zu fangen. Der Spot ist mir nur empfohlen worden von einem Freund. Ich habe mir aber gesagt, dass ich hier jetzt auf jeden Fall eine Stunde fischen werde und das einfach versuche. Jig-Spinner soll hier angeblich gut laufen. Die anderen Plätze, die ich heute mache, die kenne ich ziemlich gut. Insofern, ja, schauen wir einfach mal, was rauskommt. Wir werden es sehen. Drückt mir die Daumen. Ich wünsche allen anderen Teilnehmern viel Glück und euch natürlich ganz viel Spaß beim Zuschauen. Petri, warte mal, ich habe noch das Maßband im Auto liegen. Alles klar, dann auf geht's. Während 5 Angler relativ zeitgleich ihre ersten Würfe machen, hat sich Landry gerade erst ins Auto gesetzt. Willkommen, welcome, bienvenue dans la qualification du groupe 2 pour la deuxième phase. Alors aujourd'hui je vous emmène d'entrée de jeu pêcher le brochet. Alors ma stratégie c'est d'aller pêcher le brochet dans des polders, donc des zones très peu profondes. C'est une stratégie super risquée parce que c'est plutôt qui tout double. C'est-à-dire qu'il a plu les derniers jours, l'eau était encore chocolat hier. Quand l'eau est chocolat, ben, c'est très difficile d'attraper des brochets dans ces zones-là. Mais je pense qu'avec la nuit, là, les eaux sont un petit peu éclaircies et je pense que l'activité pourrait être double aujourd'hui. Donc on va le voir. Soit il y aura très peu d'activité, soit l'activité va être folle. C'est une stratégie super risquée, mais voilà, je pense qu'il faut prendre des risques pour gagner. Et donc on va commencer avec ça, si la journée est bonne, après on partira pêcher le sandre et la perche. Et si ça ne va pas, ben on va passer toute la journée à essayer d'attraper des brochets. Alors la stratégie du top water, elle n'est pas bonne non plus parce qu'on est passé de 30 degrés à, là actuellement il y a 14 degrés. Donc vous pouvez imaginer que pêcher en surface dans des conditions comme ça, c'est vraiment pas bon. Si jamais la pêche est bonne, j'essaierai de pêcher en surface, mais je pense vraiment que le top water, je vais le laisser sur le côté aujourd'hui. Voilà, on est parti – 「 sur le spot et je vous souhaite à tous un bon épisode. 「 sur le spot et je vous souhaite à tous un bon épisode. 」 « sur le spot et je vous souhaite à tous un bon épisode. 」 « sur le spot et je vous souhaite à tous un bon épisode. 」 « sur le spot et je vous souhaite à tous un bon épisode.
ich hatte einen Biss. Guten Biss. Ja, Hecht. Gut, was auch sonst, ne? Hier. Ja, gerade zweiten Wurf direkt einen Biss gehabt. Danach noch ein paar Würfe gemacht, nichts mehr passiert. Deswegen wechsle ich mal den Köder und beziehungsweise nicht die Köderart, sondern nur die Farbe. Und danach würde ich vom Shatter auf den Spinnerbait wechseln. Mal gucken. Schade, das wäre natürlich ein guter Einstand gewesen jetzt hier. Direkt mit einem Hecht zu starten. Mal gucken. Ärgerlich. So, und jetzt wechsle ich mal auf den Jigspinner. Köfi Good Vibe. Niegelnagelneu das Ding. Noch nie Wasser gesehen. Also ich lasse den absinken auf Grund und dann kurbel ich den einfach langsam mit 1, 2 Sprüngen zwischendurch zu mir. Das Geile ist, dass die Kante hier ein bisschen vorgelagert ist und man hier, wenn man so ein bisschen draußen steht, parallel dazu ganz gut angeln kann. Aber wie gesagt, die Fische müssen halt mitspielen. Wasser ist ziemlich braun. Vielleicht gleich noch mal einen flashigen Köder nehmen. Ich habe mir jetzt hier an diesem Gewässer eine Buhnenpartie ausgesucht und werde halt beginnen. Ich angle jetzt gerade konkret auf Zander, weil mein Ziel ist es erstmal möglichst 2, vielleicht 3 Zander, natürlich zuerst den ersten, aber möglichst 2, 3 Zander zu fangen. Habe beim Training hier eigentlich ganz gute Erfahrungen gemacht und hoffe einfach, dass es jetzt genauso sein wird. Ja, wenn ich hier das Zanderangeln hinter mich gebracht habe, dann werde ich im Anschluss versuchen, den Barsch zu fangen. Und dann zum Ende raus wird es heute noch auf Hecht gehen. Damit habe ich mir in der Vorrunde ja ein bisschen Probleme bereitet. Und da werde ich heute definitiv etwas mehr Zeit für einplanen. Mal schauen. Aber erstmal voller Fokus jetzt auf den Zander. So, jetzt mal den gleichen Köder, nur in einer anderen Ausführung. Und zwar mit einem Willow Blade. Da kommt man etwas leichter mit durchs Wasser. Der ist natürlich sehr flashig hier mit diesem Fire Tiger Dekor. Mal gucken. Yeah, when I fish top water like this, especially on a place where you know that there's big perch and pike, the difficulty is that normally it's 2 different animation. On top water I found out that perch 8 stop and go, and when you fish for pike you need to have this stop and go to decide them. So it's a very hard decision to take whether you target perch or pike. Perch will need to have a steady retrieve and then pop, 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 pop and accelerate. And if you see them following, you will need to accelerate. Pike tend to prepare the attack. They see the bait coming, they will prepare the launch of the attack. And then right after a stop, boom, eat the bait. So ideally, we will have to do the same stretch in 2 different, with 2 different animation, whether you target pike or perch. But it's, yeah, if you make spin stop, it's quite uncommon from my point of view to get perch. They don't like it. Okay, so ist es. Deswegen geht es jetzt weiter. Schnell alles zusammengepackt, ein paar Meter gemacht hier. Sieht eigentlich alles ganz sexy aus. Gucken wir mal. Und hier an den Spot kommen wir natürlich gleich nochmal zurück, nachdem wir ein bisschen Ruhe gelassen haben, weil der Hecht steht noch da. Hoffe ich. Komm Juli, pack deine 7-Meilen-Stiefel ein.
Los geht's. Die Kante hier gefällt mir auch richtig gut. Deswegen riskiere ich mal einen lang flach zu machen. Drei Würfe mit dem Hardbait und dann ist Feierabend. Also an dieser Stelle. Ein bisschen weiter angeln wollte ich dann doch noch. Ich habe jetzt einen Jig-Spinner montiert, weil mir gesagt wurde, dass der hier gut gehen soll. Ist eigentlich eine Geschichte, die ich extrem ungern mache, ausgerechnet im Wettkampf hier einen Spot zu fischen, den ich überhaupt nicht kenne. Die Stelle weiß ich von ein paar Holländern und einem Kumpel, der mit denen ganz gut befreundet ist. Soll jetzt in den letzten Tagen hier gut funktioniert haben auf Barsch. Aber wie das halt immer so ist, ja, im Wettkampf muss es dann auch funktionieren. Das ist die große Frage, ob das jetzt auch hinhaut. Ja, wenn jetzt hier nach einer guten Stunde nichts passiert ist, dann werde ich doch auf was Bewährtes setzen, wo ich weiß, dass die Fische da sind. Aber wäre natürlich schön, hier jetzt vielleicht einen Barsch zu fangen, um den einfach erstmal abzuhaken, dass man nicht mehr diesen extremen Druck dann letztendlich hat. Und in dem Sinne, ja, ist das hier jetzt hoffentlich die Möglichkeit, dass es was wird, aber eben immer nicht so schön, wenn man jetzt hier immer nur so diese Informationen von anderen hat. Ist ein Himmelfahrtskommando, ohne Frage. Aber vielleicht klappt's. Guter Fisch. Puh. Oh, oh, oh. Das ist ein 90er Fisch. Weg, Juli, weg, Juli. Ist er drin? Oh. Junge, Junge, Junge. Puh. Ist doch nicht so groß, wie ich dachte, aber ist groß und dick. Richtig dicker Fisch. Hier auf dem Maze Runner. Und das Spinnerbait von Nace ist einfach eine Waffe. Der Köder. Und nochmal nass gemacht. So, erstmal hier ein wunderschöner Fisch für einen Polder. 85. Warte, nee. Über 85,5. 86. Ein toller Start. Für Enrico und Veit ist das Angeln am unbekannten Spot bisher noch nicht mit Erfolg gekrönt worden. Anders läuft es für Dustin. Ein 86er Hecht ist natürlich ein Traumstart für den Berliner. Viel besser hätte es nicht losgehen können. Okay, der darf natürlich wie in Holland üblich zurück. Danke, mein Großer. Und weg ist er. Ey, der hat einen Kampf gemacht jetzt hier mit dem Netz, mit dem Kescher. Ich dachte für Streetfishing nicht ganz so großes Netz mitnehmen, aber das war... Jetzt hätte ich mir einen größeren Kescher gewünscht, muss ich sagen. Bye. Und hier wie in Holland, ne? Da freuen die Leute sich, wenn man einen Fisch fängt. Ist echt angenehm hier, muss man sagen, zu angeln. Also weiter geht's, 86er Hecht. Super Start in die Competition. 10 Minuten geangelt. Geil. Erfolgsköder. Unser Maze Runner. Puh, hat mir in der Hinrunde schon einen schönen Hecht gebracht.
Ich habe hier noch einen Trailer-Hook, der ist jetzt allerdings durch. Da muss ich mir einen neuen ranmachen. Kann ich euch immer empfehlen bei Spinnerbait-Fischen. Hier hinten noch ein Trailer-Hook ran. 1 mm Fluorocarbon. Yes! Ja, gerade kam die erste Fangmeldung. Dustin hat einen ziemlich guten Hecht mit, ich glaube Mitte 80 ungefähr gefangen. Da hat er natürlich die nötige Sicherheit, die mir gerade noch fehlt. Diese ganze Anspannung, die fällt tatsächlich zum größten Teil komplett weg, wenn man erstmal den ersten Fisch in der Wertung hat. Ja, darauf warte ich gerade. Aber es ist ja noch Zeit. Bon, on vient d'arriver sur mon premier spot de pêche. Il y a un pêcheur devant moi, donc on va bouger sur un autre spot. Ça va déjà changer toute ma stratégie. C'est pas de chance, mais c'est comme ça. C'est ça la pêche. On n'est pas tout seul à pêcher. Je vais ici dans des zones qui sont très très populaires pour la pêche du brochet. Et c'est des choses qui arrivent. Il y a d'autres places à pêcher. On va aller voir la rue d'à côté, qui est très bonne de pêche aussi. Et tant que j'ai pas fait mon premier lancer, mes 8 heures de pêche n'ont pas commencé, donc voilà, je vais aller faire un petit tour dans la rue d'à côté, vérifier s'il y a des pêcheurs dedans. Et s'il n'y en a pas, bah, je vais commencer là. Let's go. Ach du Scheiße. Habt ihr schon mal einen Hecht gefangen, der kein Mindestmaß hat hier in Holland? 45 muss er haben, ne? Glaube nicht, dass er das im Ansatz hat. Ich glaube, brauche ich nicht mal messen. Ha! 46. So, mein Guter, ein Barsch in deiner Größe, bitte. Ups. Zumindest scheinen die Hechte an dem Polder aktiv zu sein. Das ist schon mal ein gutes Zeichen. Das Gute an dem Polder hier ist, dass man sieht, hier gehen die Vögel so durch und kommen immer mit kleinen Fischen hoch. Das heißt, das ist immer ein gutes Zeichen, wenn Brutfisch da ist. Weil oft hat man Polder, die sehen geil aus, aber da sind halt keine Fische drin oder wenig Fische. Und hier bin ich mir natürlich unabhängig davon, dass jetzt 2 schon gebissen haben, aber durch die Vögel sicher, dass hier Action ist. Oh, Biss! Der Maze Runner räumt hier ab, leider wieder ein kleiner. Lass uns mal schnell eine Grasfläche suchen. Da, ganz schnell dahin. Der hat Maß, ist aber leider auch nicht das, was ich wollte von der Größe. Aber wollen wir uns nicht beschweren. Die Fische an dem Polder hier sind sehr aktiv. Da ist er. Ja, vielleicht so ein knapp 60er. Warte, hier. 62. Maze Runner beim Hechtangeln. Absolute Waffe. Sau geil. 3 Stück in kürzester Zeit. So darf es natürlich weitergehen. 2 weitere Hechte für Dustin. Die Gewässerwahl scheint goldrichtig gewesen zu sein. Mittlerweile ist auch Landry an seinem Spot angekommen. Ok, il est temps pour moi de commencer la pêche. Il n'y a pas de pêcheurs sur la zone ici. La casquette de mon sponsor, Fish Explorer, c'est ça que je vais traquer maintenant, c'est le brochet. Et ma stratégie, c'est de pêcher petit ce matin, donc je ne vais même pas prendre ma canne à brochet standard, je vais prendre une petite canne
parce que j'espère attraper des perches aussi ici. Et il y en a de plus ou moins 30 cm et ça me ferait vraiment plaisir d'en attraper parce que durant l'entraînement, c'était extrêmement compliqué d'attraper des perches. Du coup, on va jouer double stratégie, perche et brochet. Je vais commencer avec un petit leurre comme celui-là. Vous voyez, j'ai un montage préparé déjà à l'avance qui est un montage texan. Et on va voir ce que ça donne. Ok, c'est parti les gars pour le premier lancer. Petite zone peu profonde, petit polders, petit leurre, perche et brochet. On verra ce qui va réagir aujourd'hui. Die ersten Spotwechsel stehen an. Hast du das wenigstens auf Kamera? Kurzer Schwächeanfall, wollte mich kurz mal hinsetzen. Nach so vielen Hechten muss man mal kurz eine Pause machen. J'ai une canne très peu puissante, donc il est compliqué pour moi de les sortir facilement. Ok, premier poisson de la journée. Look, le Blick Shad, LMAB Blick Shad, coffret de chez Coffret quoi. Un petit brochet 68 cm, mais ça suffit. Et si vous regardez ma main, j'ai pas de gants, je l'ai perdu hier. Et donc je me retrouve sans gants à pêcher le brochet et je vous assure que ça va bien m'ennuyer. Allez, on va relâcher ça. Regardez l'environnement dans lequel il se cache. Auch Landry erwischt einen Einstand nach Maß. 68 Punkte und Platz 2 für den Belgier. Alors je prends encore un petit peu de temps pour vous expliquer ça. Regardez cette pince, elle est fournie avec une sacoche de rangement et un aimant voilà, que vous pouvez clipper, accrocher à votre ceinture ou vous pouvez accrocher à votre sac. C'est vraiment super pratique. C'est une belle amélioration de la pince qu'on connaît, la pince classique. C'est complètement cassé après ce brochet. Je dois déjà changer. Il me l'a vraiment mal pris. Heureusement, j'ai ma pochette avec. Coffee Blick Shad 9 cm. Perche et brochet, je vous le dis. J'attends la perche. Ja, ich habe gerade mal in die WhatsApp-Gruppe reingeschaut und im Gegensatz zu mir sieht es bei einigen anderen Teilnehmern doch deutlich besser aus. Vor allen Dingen Dustin Schöne, der hatte jetzt schon 3 Hechte gefangen, der größte 86. Ich sage es ganz ehrlich, die hätte ich jetzt auch gerne schon. Bei mir bis jetzt, ja, wie schon gesagt, eigentlich kein richtiger Biss. Ist ein absoluter Fehlstart, da braucht man gar nicht drüber hinweg zu diskutieren. Ich werde jetzt hier auch in diesem Moment den letzten Wurf machen, dann verlassen wir die Stelle. Aber man darf sich da jetzt eben auch nicht entmutigen lassen. Also das hat noch nicht so viel zu bedeuten, aber es ist immer so für die psychologische Sache ist es schon geiler, wenn du einen guten Start hast in so einem Turnier. Den hatte ich jetzt auf jeden Fall nicht, aber trotzdem war ein Versuch wert. Ich glaube, wenn ich jetzt am 2. Platz auch keinen Barsch fange, dann hätte ich heute den ganzen Tag im Kopf gehabt, wärst du mal hierher gefahren. Jetzt habe ich es wenigstens versucht. Dadurch ist eine Stunde draufgegangen. Nochmal 50 Minuten Fahrzeit. Das ist also auch Angelzeit. Dementsprechend ist das schon sehr ärgerlich. Aber ja, die Karten werden neu gemischt. Jetzt fahre ich an einen Spot, den ich wirklich auch gut kenne. Und ich hoffe, dass es da auf jeden Fall besser läuft als hier. Also ich bin mir schon ziemlich sicher, dass da zumindest Fisch rauskommen wird.
Oh, sehr gut. Sehr, sehr schön. Und so schnell kann es gehen. Here we go! Super geil. Dann haben wir schon 2. Ja, Mann, fehlt nur noch der Barsch. Und da ist das Triple! Wie geil ist das? Yes! Nice. Mission completed, ha? Mission complete. Hey Leute, heute möchte ich euch ein weiteres und neues Highlight in der LMAB Produktrange vorstellen. Das LMAB Fluorocarbon 100 Pro. Hergestellt in Japan nach allerhöchsten Qualitätsstandards, bereits im Rohstoffmaterial. Das 100 Pro ist robust in seiner Oberfläche, also außerordentlich abriebfest und trotzdem easy knotbar in allen möglichen Stärken. Wir haben das Material in 12 verschiedenen Varianten von der 0,15 mm bis zur 1,0 mm Version. Das heißt, für jeden Zielfisch was dabei. Dieses Material hat eine mittlere Dehnung, was den Köderlauf selbst nicht beeinflusst, aber die großen Kopfschläge perfekt abfedert und somit die Aussteigerrate äußerst gering hält. Durch das Easy Roll-Off-System könnt ihr das Fluorocarbon simpel auf die gewünschte Länge abspulen, sauber abschneiden und ganz einfach wieder in der Tacklebox verstauen. Also, auf zum nächsten Tackle Store oder zum Online-Shop deines Vertrauens und sicher dir dein LMAB 100 Pro. That's the sound we like. But unfortunately for the moment the boat that is passing is on the other gate. So we're gonna wait that a boat is passing there for the activity. But in between I'm gonna fish drop shot and try to trigger some non-active fish on those places next to gates. The activity really starts when the gate opens and the stream is pushing. So immediately the fish activate. In between it's a little bit more slow, but you can still get a few fish. Okay, here we go. That's the sound we like. Look this. The river starts to flow. Fish. Far from approved. 36 on something. Up. Ja, angekommen am zweiten Spot, auch wenn es eine Weile gedauert hat, weil ich dann doch um einiges fahren musste. Aber jetzt sind wir hier weit gelaufen und ich erhoffe mir von diesen Spots einfach primär Zander, aber nicht herkömmlich, sondern auf Hardbaits. Getwitchte, ja, so 12 cm lange Hardbaits. Das ist jetzt der Usuri Jerkbait. Das ist jetzt ein 11 cm Köder und alles, was ich damit mache, ist eigentlich hier im Buhnenkessel selbst kurze Twitches zu machen.
um mich dann bis zur Budenspitze vorzuarbeiten. Ja, und zu hoffen, dass die Zander noch aktiv sind. Im Training waren sie das sehr, aber Training und Wettkampf können dann auch oftmals zwei verschiedene Paar Schuhe sein. Ich hoffe, dass es nicht so ist. Riesenbarschnachläufer, direkt hier vorne abgedreht. Na, im Training hatten wir auch alles tatsächlich. Ich habe hier einmal eine Full Card geschafft. Auch mit einem großen Barsch, 41, aber der hier war um einiges größer. That's a solid one. That's exactly what I need. That's exactly what I need, man. Yes! Yes! Power bait. Power bait. So it's 57. 57, right? Auch Fred bringt seine ersten Punkte aufs Board. 74,1 Zähler wandern auf sein Konto. Er zieht an Landry vorbei. Let's release this. There it goes. Yes, that's what we came for. Das war nichts mit den Zandern, aber jetzt geht's weiter. Wir haben jetzt den ersten richtigen Spotwechsel. Ich habe halt angefangen auf Zander zu angeln. Zwischenzeitlich habe ich ein bisschen Topwater, weil ein bisschen Oberflächenbewegung war, gefischt, war aber nichts. Also sowohl der Zander als auch der Topwater-Fisch blieben aus. Ich bin jetzt quasi noch fischlos. Hatte einen Biss auf Zander. Das war auch nur so ein leichter Anfasser. Das ist oftmals schon so ein Zeichen, dass die Zander nicht so richtig wollen. Gut, dem ist so. Jetzt geht es weiter zum nächsten Spot. Die anderen haben schon Fisch gefangen. Gerade Dustin hat, glaube ich, schon 3 Hechte auf die Matte gelegt. Landry hat auch einen Hecht gefangen. Frederik hat den ersten Zander gefangen mit 56 auch, glaube ich. Ist auch auf jeden Fall ein super Fisch für einen Zander, ist eine gute Größe für einen Turnierfisch. Ja, Enrico habe ich noch nichts von gehört, die anderen von mir genauso wenig. Enrico kann aber natürlich sein, dass er später angefangen ist. Was mich ein bisschen beruhigt ist, dass insgesamt nicht so viel Fisch gefangen worden ist, wenn ich jetzt davon ausgehe, dass sie um 8 Uhr angefangen sind wie ich. Deswegen, das zeigt schon so ein bisschen, dass die Fische nicht ganz so aktiv sind. Und ich bin auf jeden Fall mit meinen 0 Fischen noch nicht ganz abgeschlagen. Ich habe extra auf lautlos gestellt, aber der Kameramann Tim hat mir gesagt, ich sollte mal in die Gruppe schauen. 17 Nachrichten, 10 aus der Gruppe. 86er Hecht ist stark von Dustin, das ist auf jeden Fall gut. 46, 62, 68 Hecht und 57er Zander. Ist jetzt noch nichts, wo ich mir Angst machen würde. Also mich wundert, dass aber eigentlich bis jetzt nicht viele Fische rausgekommen sind.
Bei dem starken Teilnehmerfeld wohlgemerkt. Also Veit zum Beispiel ist jemand, der sehr, sehr genau und akribisch auch auf die Tiden und sowas achtet und der ist heute in der Tidenzone unterwegs. Die Fische, die jetzt im Scoreboard sind, die machen mir jetzt erstmal noch keine Angst. Aber der Plan ist auf jeden Fall für heute, dass ich ab Mittag zum Hechtangeln fahre. Egal, ob ich nun Zander auf dem Scoreboard habe oder nicht. Juli, bring mir Glück. Das sieht auch sehr professionell aus, oder? Nichts gebracht. Das Verrenken hier. Weiter. Ich habe so das Gefühl, ich sollte noch einmal den Spot ganz kurz angeln, wo ich heute Morgen den Hecht verloren habe. Oder beziehungsweise den Biss hatte. Mit einem anderen Köder. Und dann geht es an einen anderen Polder. Und wenn ich dann durch bin mit Hecht, beziehungsweise wenn ich dann nichts mehr fange, dann geht es auf Zander. Ja, Leute, wir haben die Stelle gewechselt jetzt und ich hoffe, dass ich mich hier entschneidern kann. Ihr erkennt es wahrscheinlich wieder. Hier habe ich auch schon in der ersten Runde gefischt und Hecht und Barsch gefangen. Relativ schnell das Fischen ist angesagt. Also ich werde hier viel Strecke machen und hoffe, dass ich dann vielleicht hier jetzt der ein oder andere Hecht mal erbarmt und am besten zwischendrin auch noch ein Barsch. Das wäre natürlich der Optimalfall. Ob das jetzt klappt, das weiß ich nicht. Aber überhaupt erst mal ein Fisch in die Wertung bringen. Das wird ganz entscheidend sein, denke ich. Mal gucken. Wir lassen uns überraschen. Ja, ich bin jetzt hier am nächsten Spot angekommen. Erhoffe mir hier halt zumindest diesen einen Barsch. Werde jetzt aber auch nicht so lange hier verbringen, weil ich ehrlich gesagt nicht so ein ganz gutes Gefühl habe, weil das Wasser sehr, sehr trüb ist. Und das ist immer schlecht, ne, beim Barschangeln. Aber trotzdem, vielleicht ist dieser eine Barsch dabei, der hier irgendwo rumschwimmt. Und der würde mir erstmal reichen. Ich fische jetzt hier gerade einen kleinen Crankbait. Das ist der Walley Hunter von Hearty Rice. In einem Naturton oder ein Dekor, was die Barsche eigentlich grundsätzlich mögen. Und die passende Route dazu, das ist die Walley Hunter, die 712 ml. Die hat ein Wurfgewicht von 3,5 bis 14 Gramm. Gibt es auch als stärkere Routen, ich glaube sogar noch eine Route leichter gibt es auch noch. Gibt es auch als Baitcaster-Version. Ist gerade bei den Bootsanglern, da gibt es eine richtig schwere, die hat glaube ich ein Wurfgewicht von bis zu, ich glaube 100 Gramm. Zum Vertikalangeln nehmen die sehr viele. Ich habe wie gesagt dieses leichte Modell bis 14 Gramm für halt kleine Crankbaits, Twitchbaits oder auch mal einen kleinen Chatterbait. Eine richtig schöne Route zum Barschangeln. Kann man auch ganz gut nutzen an der Spundwand, wenn man einfach nur faul die Spundwand entlang laufen möchte am Kanal. Eignet sich die Route auch hervorragend. Oh, it's a nice one. Il a pris mon blick chat super profond. Ok, numéro 2. C'est pas, je crois, le bon plan de pêcher avec une canne légère, mais si je veux attraper des perches, je dois prendre des risques. Aujourd'hui, c'est full risque. Le premier risque, c'était de voir si les brochets étaient actifs et ils le sont, ça c'est déjà cool. Le deuxième risque, c'est de pêcher avec une canne légère. Si je tombe sur un gros brochet, je vais vraiment galérer. Oh. Der nächste Hecht für Landry aus dem Fish Explorer Team und wieder eine gute Größe. Unter Anfeuerungsrufen vom Nachbarshund holt er sich mit 140 Punkten den zweiten Platz zurück. In between the boat, I'm concentrated my cast in a very narrow place all the time.
After fishing those type of structure many times now, I found out that really those fish are hiding next to the shore in the shade. So I really use these first hours of the morning. Now the sun is rising between the clouds, and I'm going to concentrate like all my casts in this shade. And it's not much structure, just the shade, and the shade look like it's concentrating all the fish with a little bit of activity in between the stream. That's also the reason I'm drop shotting, because I can be dead slow. It's really not the technique that I like most, and some of my fellow anglers are surprised that I'm using drop shotting. But you have to do what the fish want, not what you like. It's 2 times I get a short bite. So what I do, I was having quite a long distance between the bottom and my lure, which I like very much also sometimes. And here, since I get the short bite, I want to check if lowering the position of my bait next to the bottom is going to change something. Yes! Yes! Yes, baby! Baby Z. Small change, action, reaction. Far from approved. Nothing to be proved. Let's release it fast. That was a small change, of course not the size we want, but maybe a bigger one will appreciate also to get the bait closer from the bottom. Drei Angler haben Fische in der Wertung. Veit gehört nicht dazu, doch er ist nun an seinem zweiten Angelplatz angelangt. An den Uferkanten befinden sich ja hier teilweise auch ein paar Seerosen, hier in dem Bereich noch nicht so. Weiter hinten ist das sogar recht stark ausgeprägt. Und da stehen die Hechte meistens dazwischen. Man kann zwar hier auch mal irgendwo in der Mitte einen abgreifen, aber die meisten sind eben doch eher ufernah unterwegs zwischen den Seerosen, und ja, dementsprechend setze ich da jetzt natürlich auch meine Würfe hin. Barsch. Oh, Barsch dran. Immer noch. Das ist ein Barsch, das ist kein Hecht. Oha. Es war jetzt kein großer, aber er könnte vielleicht maßig sein, das wird sich zeigen. Also definitiv kein Hecht. Ich drill ihn jetzt ganz vorsichtig. Der könnte, oh ja, hoffentlich geht er nicht noch ab. Oh nein! Oh nee! Ey, das geht ja schon mal richtig bitter los. Also ihr habt es gesehen, 10 cm vom Kescher ist er abgegangen. Oh. Scheiße. Kann man nicht anders sagen in so einem Moment. Der Fisch, mit dem ich, wie schon gesagt, im Training halt echt Schwierigkeiten hatte. Jetzt kriege ich ihn hier drauf und verliere ihn. Und das so knapp vor dem Kescher. Das tut ein bisschen weh. Ich hoffe natürlich, klar, dass ich da noch irgendwo einen größeren kriege. Vielleicht auch hier. Geben tut's die ja, aber ich hätte ihn jetzt schon gerne erstmal gehabt. I'm using a marine traffic application that tell me where are the boat
and what they do. So here I get one in the sluice there, so the sluice is going to open soon, and then I get another one there that is coming in there. But let's get ready for this one. Now it's coming. Oh yes! Yes! That was the key. Am I right or not? Who is activating the fish? And I think that's the keeper. No. Huh? Huh? No. Freds Zander ist minimal zu klein. Enrico hingegen hat bisher noch gar nicht messen können. Man, I really thought it could be a keeper. Ich gehe noch mal eine Nuance heller. Einfach um noch auffälliger zu sein. Und auch eine Spur größer. Wobei ich nicht unbedingt glaube, dass es daran liegt. Ich glaube, es liegt einfach daran, dass die Fische nicht beißen. So gar nicht. Und das ist ein echtes Problem. Weil der Zeitfaktor spielt natürlich eine große Rolle hier. Yes! And that's a better one. That's definitely a better one. Yes! Never give up. I change to a little bit bigger drop shot bait. A slick minnow there. It's always power bait, still power bait, so full of scent, and that's exactly what I want. Okay, and that's 54. Approved. 54. Diesmal hat der Zander wieder Maß. Weitere 70,2 Punkte für den Franzosen aus dem Grundens-Team, der damit wieder auf Platz 2 liegt. Dirk, der noch ohne Punkte dasteht, sitzt schon wieder im Auto. Ja, Freunde, das war bislang gar nichts. Ja, aber so ist es manchmal beim Angeln. Ne? Man hat seinen Plan, man hat seine Spots, dem man vertraut, weil man natürlich gefangen hat und beim Training, weil es funktioniert hat. Und so ist es manchmal. Es gibt dann Tage, da wollen die Fische nicht. Und genau so ist es gerade bei mir gewesen. Ich habe jetzt von heute Morgen an 8 Uhr an bis jetzt einen Barschbiss gehabt, einen Zanderbiss gehabt, beide leider nicht bekommen. Und das war es auch schon. Und ja, mich beruhigt ein bisschen, dass insgesamt nicht so viel gefangen wird. Aber ja, die anderen sind natürlich schon einige Punkte voraus, weil sie halt gefangen haben. Ich habe meinen Plan jetzt einmal komplett umgeworfen.
was man eigentlich auch nicht tun sollte, aber es läuft meistens nicht so, wie man sich genau vornimmt. Und ich hatte noch einen Spot, den wäre ich noch mal kurz angefahren, um ein bisschen auf Barsch zu schmeißen und gegebenenfalls auch auf Hecht. Da hätte ich aber wirklich nur vielleicht 20 Würfe gemacht und ja, hätte dann aber wiederum fast eine halbe Stunde Zeit durchs Autofahren verloren. Und deswegen habe ich mich jetzt entschlossen, direkt zum Hechtspot zu fahren und ich angel jetzt gleich komplett aus auf Hecht. Wenn denn alles so läuft, wie ich mir das jetzt gerade vorstelle. Petit crank. Ok, elle fait la maille. 23. C'est pas gros, mais j'ai validé ma perche. C'est quand même toujours ça. Mais je pense qu'il y a des plus grosses là-dedans. On va aller vérifier ça tout de suite. Landrys Plan geht auf. Er wollte einen Barsch im Polder fangen und das gelingt ihm. Der 23er bringt nur 46 Punkte, doch der Barsch ist erstmal abgehakt und das war ja die Fischart, die Landry in der Gruppenphase fast zur Verzweiflung getrieben hätte. Für das Rausheben des Fisches gibt es natürlich 10 Strafminuten. Ok, bah les amis, je viens de me faire punir parce que j'ai attrapé cette perche et je l'ai sortie de l'eau sans la mettre dans l'épuisette, c'est les règles de compétition. Et comme je l'ai pris sous la canne et qu'elle était toute petite, elle était déjà en l'air, donc je l'ai sortie. C'est ma faute, j'aurais dû la mettre dans l'épuisette et j'aurais dû préparer mon épuisette peut-être comme ça à l'avance. Ce que j'ai pas fait, j'ai 10 minutes de pénalité, pendant 10 minutes je ne peux pas pêcher. Du coup, je vais retourner à ma voiture, chercher mes têtes plombées que j'avais oubliées et en même temps, je vais aller chercher à boire. Donc ça va me faire une petite pause. Donc on se retrouve plus tard. Ich habe hier noch nie einen Hänger gehabt, ganz ehrlich. Das gibt's doch gar nicht. Oh Mann, ey. Abriss. Stimmt, einer sein Fahrrad hier reingeschmissen. Oh Mann, ey. Also bis jetzt läuft's einfach nur katastrophal heute. Klar, könnte ich jetzt irgendwie an die Stellen fahren, wo andere auch gut gefangen haben in dieser Zone, aber das mache ich nicht. Ich bleibe bei meinen eigenen Stellen. Und entweder die liefern oder nicht. Aber nicht mal ein Biss ist krank. Ich muss ein bisschen auf die Uhr gucken. Es ist gleich 12. Das nervt so hart. Wenn man so große Fresse hat und sagt, naja, Zander. Zander wird schon laufen. Wenigstens der Barsch heute Morgen hätte ja hängen bleiben können. Yes! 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 42, yes! Bei Fred beißen die Zander und auch dieser Fisch hat Maß, wenn auch nur knapp. In those type of spot, I have two rods ready rigged. One is really for
drop shotting, and the other one is to use jig head and soft bait, casting and retrieving. I'm switching from one to another one from time to time, and especially when the stream is a little bit higher, what I want to do is to fish really in the middle of this heavy stream. So I use 14 to 21 gram jig heads with a strong paddle tail shad, like this flanker from Berkeley. It's a SIG flanker, and it's giving a lot of vibration, and I want that because you have to remember all the time in the stream you need to shout loud to really get your bait noticed. My thinking is adding to have a bait that is really well noticed with a lot of dynamic on the tail. And when the stream die a little bit, then I will switch to a little bit more finesse with the heavy drop shot, and I will adjust the weight of the drop shot according to the stream. Hallo! Ich bin endlich nach einer knappen Stunde Autofahren angekommen. An meinem Hechtspot kennt man auch aus der Vorrunde. Hier war ich, auch wenn es hier gar nicht so gut gelaufen ist, aber am Ende kam der Hecht ja noch. Ich vertraue der Stelle und ja, es ist wieder mal der gute alte Spinner, der es jetzt richten muss. Ne? Spinner geht immer. Mal schauen, ob es auch heute geht. Der wird nicht reichen. Ach, ja, kleiner Barsch, der reicht nicht. Wir sitzen zurück. Boah, bin ich doof, ey. Bin ich doof. Bin ich doof, ey. Bin ich doof. Ja, ich habe jetzt gerade auf dem Spinner einen Mini-Barsch dran gehabt und mir ist leider der Fehler passiert. Ist mir auch richtig peinlich, dass ich ihn halt rausgehoben habe und nicht den Kescher benutzt habe. Passiert, muss ich so hinnehmen. Jetzt kann ich 10 Minuten Pause machen, bevor ich weiter angeln darf. Ja, so soll es nicht sein. Schlechtes Vorbild, tut mir leid. Ja, ist passiert. Fisch! Yes. Puh. Schöner Biss. Auch nicht die Größe, die wir brauchen, aber zumindest wieder ein bisschen Action. Schöner Fisch. Der wird gemessen ganz schnell. Warte. 72. 71, entschuldige. Okay, der darf zurück, der Gute. Schön ins Wasser geglitten. Das Gute, wenn es hier so Gras und so weiter, das ist für die Schleimhaut ganz gut. Das Gras ist auch noch nass. Geil. 71er, ja, ist okay. Aber muss natürlich verbessert werden. Und natürlich wieder auf den Maze Runner. Der liefert heute einfach. Auch der zweite Spot des Tages bringt Dustin relativ schnell den Zielfisch. 71 Punkte bauen seine Führung aus. Doch auch bei Landry liegt schon wieder ein Fisch im Kescher. Bon les gars, la caméra ne filmait pas. J'ai remis un petit leurre pour pêcher la perche. Et regardez ce qui vient dire bonjour. C'est un gros brochet qui m'a pris juste ici à mes pieds, là où j'ai pris une perche de 23 cm avant. Il était en train de manger de la perche, à mon avis. J'ai mis un coloris perche. Ah! Pourquoi j'ai perdu mon gant? Dire ça. Bah! Eddie. Let's go.
Vous savez pas comment je regrette mon gant. Franchement, c'est la plus belle chose que Fish Explorer a créé, c'est ce gant. Et regardez comment je saigne comme un fou. J'ai 2 brochets, j'ai déjà les mains éclatées. Non, 3 brochets à l'actif, j'ai les mains éclatées. Et ça vous arrive pas quand vous avez le gant. Et là, j'ai pris des pansements avec moi quand j'ai vu que j'avais perdu ce gant. Vous savez pas comment je suis triste d'avoir perdu ce gant, regardez. Et vous connaissez tous ça. Ah ben, je vous invite tous à acheter un gant parce que franchement, pour la pêche du brochet, c'est vraiment important. Sans oublier que là, il se peut que j'ai des infections par après et que ce soit encore pire que ça. Hein. Donc là, ja. Landry hat auch gerade einen 80er gefangen, kam in der WhatsApp-Gruppe. Nicht schlecht, guter Fisch. Muss mich ranhalten auf jeden Fall. 80 cm misst der 4. Wertungsfisch. Damit holt sich Landry Rosson ganz knapp die Tabellenführung von Dustin Schöne. Die beiden haben jeweils 4 Fische in der Wertung. Frédéric Julien folgt mit 3 Zandern auf Platz 3, während Veit Wilde, Dirk Ostrowski und Titelverteidiger Enrico Di Ventura noch komplett ohne Punkte dastehen. Wie es weitergeht, erfahrt ihr in Folge 2 am nächsten Sonntag. Gebt uns gerne ein Like und kommentiert diese Folge. Über neue Abos freuen wir uns natürlich besonders. Macht's gut!